Tja, Freunde, so schnell kann's gehen und schon haben wir den nächsten Endboss platt gemacht. Wobei, man muss hierzu noch ganz kurz erwähnen, dass dieser Endboss, der wurde wieder mal kontrolliert bzw. ins Leben gerufen von Girahim. Dieser Typ hier nervt uns auch ständig, ist unglaublich. Naja. Und sonst für uns hier gibt's glaube ich nichts mehr zu tun. Nö. Anheben, ja, wer Bock hätte. Nee, wir gehen weiter, komm. Was man hier wohl machen muss, Freunde? Skyward Sword! Gebieter, das Schwert! Farores Flamme hat ein Schwert gestärkt. Seine Klinge ist gewachsen und ist schärfer als je zuvor. Und was haben wir daraus gelernt? Die Länge macht's eben doch. Und die Schwertschale ist auf magische Art und Weise auch länger geworden. Gestärkt durch die heilige Flamme ist ein Schwert gewachsen, Gebieter. Und die Scheide auf magische Weise auch. Gebieter, ich habe nun die Kraft, dich ein neues Lied zu lehren. Kehr dafür zurück zur Stätte der Lieder. Und hol dir dort noch eine Truhe, wenn du schon dabei bist. Ich sehe, dein Schwert ist nun stärker denn je. Obwohl du nur ein kleiner Junge bist, hat dich die Göttin auserwählt. Aber noch weißt du die volle Kraft deines Schwertes nicht einzusetzen, wa? Du musst weiter lernen, dein Geist muss wachsen. Bis bald. Bis dann. Mein Geist muss wachsen. So, das Langschwert der Göttin. Diesem Schwert wohnt Pharos Flamme inne. Es besitzt eine messerscharfe Klinge. Pharos Flamme. Die Kraft dieser grünen Flamme erhöht die Angriffskraft und verlängert dein Schwert. Jo, so wäre eigentlich schon mal cool. Wobei eben, ich würde jetzt gerne so bei den Bocklins oder Bocklins, wie auch immer die Viecher da hießen, würde auch gerne noch ein bisschen farmen. Ein paar Materialien wären jetzt schlecht. Also im Prinzip bräuchte ich sicher mal noch einen Schmuckschädel. Wenn es geht, sogar noch irgendwie... Ja, sogar noch so ein Horn. Wäre zumindest jetzt nicht so doof. Wir nehmen den Tempo schon durch. Na komm. So. Aber stimmt, die Scheide ist länger. Vor allem krass, wenn man bedenkt, wie kurz eigentlich das Master Schwert vor allem noch in The Wind Waker war.
Also, jetzt sind wir wieder hier zu Beginn des Waldes. Ist soweit ja auch alles korrekt. Jetzt rein hier so ein paar Typen. Die irgendwie Bock hatten. Du, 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 du. Na, kommt schon, wo seid ihr? Das sind ja Golden Dekoraners, okay. Hey, wo sind die Moblins hin? Und da kann ich gerade. Puh. Schwierig, Freunde, schwierig. Jo, ist definitiv länger. Beziehungsweise schärfer. Den konnte man die Schmuckschädel gar nicht so klar mit der mit der Peitsche. Ich glaube, das ging echt nur für die Trompeten, die hatten halt nicht alle. Es gab doch ein Areal, wo relativ viele von denen waren. Schmuckschädel? Nö. Ich dachte, einer von denen hätte irgendwie noch eine Monsterklaue gedroppt, obwohl ich die gerade nicht brauche, aber naja, mitnehmen können wir es dann trotzdem. Ja, jetzt sind wir hier halt wieder. Ach, der Wald. Ist irgendwie doch so schön, muss man sagen. Aber so schnell werden wir halt nicht mehr zurückkommen, Freunde. So. Ein Horn hätte ich, aber so ein verdammter Schmuckschädel fehlt noch. Ah, Fetty Buletti ist auch dabei. Aber der hat leider nichts Brauchbares für uns. Du, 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 du. Sag mal. Kann ja wohl nicht wahr sein. Soll ich nochmal Richtung Tempel gehen? Das alles während der Folge war. Ist ja grausam faszinierend. Obwohl man sieht ja jetzt auch, wie schnell man hier durch das Gebiet durchkommt, man schon die ganzen Abkürzungen und so bereits freigeschaufelt hat. Der hat auch kein Horn. Ah, du hast eins. Danke. Reicht einer? Bin gar nicht mehr so sicher. Bomben müsste ich genug haben. Das Ding, nee. Also irgendwie alles kacke.
Ja, kommt. Ein zu lang will ich jetzt hier auch nicht mehr hier Farming betreiben. Haut ab, Bienen. Haut ab. Mag auch nicht. Sonst fange ich euch. So, jetzt reicht's. Sag mal. Hopsala, so. Du hast noch was für mich, oder? Auch kein Schmuckschädel, verdammte Kacke. Ja, hier haben wir auch schon alles gemacht. Normaler Bocklins hat sie ja auch nicht mehr. Nee, okay, lassen das mal, Freunde. Was ihr dafür hat, ist natürlich eine Vogelstatue. Ich könnte theoretisch noch mal reingehen zum Gucken, aber... Nee, wo ist jetzt? Ich riech doch was. Du riechst nichts. So. Na, natürlich direkt ab zur Stätte der Lieder. Also, beziehungsweise über Unwege, weil wir wissen ja, da oben gibt es noch eine Truhe. Die wir uns noch nicht gegönnt haben. Falsche Seite. Da ist noch eine Truhe. Weil wir können eigentlich mal zum Sieglein zurückgehen und mal fragen, ob unser Schwert schon stark genug wäre für das Zeitdings, aber glaube ich eher weniger. Oh, uah. Keinen Bock auf Tornados machen. So, Rubin haben wir aktuell. Ja, reicht noch für. Da, der Insel dort, okay. Wir haben noch die große Geldbörse, die irgendwie 1000 Rubine plus noch 600, genau, eben 1000, also. Selbst ein goldener Rubin ist jetzt nur 300 wert, also wird noch locker reichen für 1, 2 Truhen. Aua. Das sind Schmerzen. So. Dann würde ich doch mal sagen, nehme ich mal die Schleuder zur Hand. Sag mal. Geht doch, ich glaube, auf den Rest kann ich verzichten. Oder vielleicht auch nicht. Ja, komm. Komm ja auch so hoch. Also, obwohl. Moment, wir haben ja die Peitsche. Solange es sie anvisieren kann, müsste es eigentlich gehen. Ein andere wieder ein bisschen problematischer ist, aber auch Dinge neue Munition. Schade. Hätte gedacht, mit dem Streuschuss würde ich vielleicht beide kriegen. So, was könnte Schönes sein? Herzteil wäre nicht schlecht. Dann wieder einen kompletten Herzcontainer. Ein bisschen Kohle wäre nicht so übel. Eine Rubin-Medaille. Ja. Ja, gut.
Kann man machen. Oh, da ist noch eine Truhe. Nehmen wir direkt auch mit. Dann könnte hier aber ein bisschen Kohle drin sein. Ah, ein Schattenkristall. Ja gut, wir waren zwar gerade erst kurz nach da unten, aber ja. Nehme ich gerne, gar kein Thema. Sonst gerade irgendwie nicht viel los hier. So, komm schon. Mein geliebter Wolkenvogel, wir sind schneller hier. Mein geliebtes Ebola lassen. Aua. Epona wollte ich sagen. So. Ist noch nicht ganz Epona, fehlt noch ein bisschen was. Sanft gelandet. Also, zurück zur Stelle der Lieder. Was ist denn jetzt los? Ja, die könnten noch irgendwas zu sagen oder so? Oder müssen wir jetzt einfach den verstärkten Himmelstrahl abschicken? Gebieter, ich habe dir etwas zu berichten. Dann berichte. Als das Wappen mit dem Himmelstrahl berührt ist, hat die Göttin zu mir gesprochen. Gebieter, höre nun die Botschaft der Göttin. Sucher der heiligen Flammen, lausche meinen Worten. Ich werde dich von jenseits der Zeit führen. Noch 2 heilige Flammen fehlen dir. Um sie zu finden, bedarf es der göttlichen Schätze. Um diese Schätze zu erhalten, musst du mehrere Prüfungen bestehen, die ihrer würdig erweisen. Erfülle deine Bestimmung, unterstützt von der Kraft der göttlichen Schätze, und du wirst die heiligen Flammen erblicken. Nun nimm dieses Lied und begib dich in die Wüste Ranel, wo dich eine weitere Prüfung erwartet. Oh, nach Ranel! Dieses Lied heißt Nairus Weisheit, ein Lied der Weisheit, das dich führen wird, Gebieter. Du hast in Nairus Weisheit eingeprägt und bist erstaunt darüber, dass das Gebiet Ranel das nächste ist und nicht Eldin. Ich will Nairus Weisheit für dich aufbewahren. Mit Aurasur kannst du einen Eingang zur Prüfung finden. Brich auf, Mann. Mach hin. Ja, ist ja gut. Dieser Stress. Ja, das ist ein bisschen speziell, da haben wir damals auch gewundert beim ersten Mal zocken, dass sie eigentlich, obwohl das zweite Gebiet jetzt tatsächlich ja in der Reihenfolge damals eher Eldin war, also im Prinzip hier von der Steintafel ja auch Wald, Feuer, Sand, in der Reihenfolge war es ja, gehen wir jetzt erst einmal zurück zum Sandmeer und das ist ja auch, ich glaube, das größte Gebiet natürlich von allen. Die sind auch ein bisschen spezieller. Das hatte vor allem auch ein bisschen mit den Flammen bzw. mit den Göttinnen zu tun. Wir hatten zuerst Farore. Hier, Farores Flamme, die Göttin des Mutes. Dann Nairu, wenn man hier so schön auch sieht, die Göttin der Weisheit. Am Schluss kommt Din, die Göttin der Kraft. Na, von dem Aspekt her macht es natürlich Sinn, wenn man sich sagt, okay, dann ist Dienstprüfung halt die letzte.
Zumindest rein theoretisch. So, wir gehen trotzdem erst einmal zurück zum Wolkenhort. Ich glaube, ich werde noch eine Flasche ablegen. Wir haben aktuell 3 Flaschen dabei. 2 mit dem Feen, eine mit dem Rüstungstrank. Rüstungstrank ist zwar ganz cool, gar kein Thema. Aber 2 Feen, ich weiß nicht, hey. Und ich halt gerne die Schatzmedaille, die Rubinmedaille. Und trotzdem halt aktuell noch 2 Schilde mitnehmen. Also jetzt gehen wir nochmal einen heiligen Schild kaufen. Können vielleicht nochmal upgraden, muss mal gucken, ob das schon klappt. Vielleicht irgendwie können es uns irgendwelche Dinge noch fehlen. So Finsterhalbmonat zum Beispiel. Ganz ruhig, Freunde. Ganz ruhig. Scheiß Wirbelsturm. Mag nicht. Ja, aber ansonsten können wir eben jetzt gerade aktuell nichts mehr machen, weil wir haben sowieso gerade erst alle Dinge geholt und sowas irgendwie ging. Wir können natürlich zurückgehen zum Siegelein und gucken, ob es überhaupt ein Ding noch gibt. Den Verbanden. Der irgendwie wieder ein bisschen Stress macht und so. Das wäre noch eine Idee. Vielleicht neue Sidequests, die jetzt irgendwie angehen würden. Das wäre noch eine Option. Ja, aber vor allem das nächste Gebiet, also Ranel jetzt wieder, die Wüste Ranel macht vor allem aus dem Grund Sinn, weil es ja auch um die Items geht. Ich meine, wenn wir hier ein bisschen gucken, hier zum Beispiel, was könnte das sein? Das hätte was ein Ranel kriegen oder ein Eldin. Und auch hier zum Beispiel mit den Items, 2 fehlen noch, okay, können beides Dungeon-Items sein und so. Aber es gibt ein Item, was sie überall ein bisschen gebrauchen könnten. Also auch im Wolkenhort, unten, im Erdland und so. Und ja, das wäre nicht so schlecht, das zu bekommen. So, dann eben doch jetzt gerne das Ding ablegen. Nehmen nochmal das hier hin. Jawohl. Wenn ich 2 Shield dabei habe. Nehmen wir es mal so, komm. Bye. So, ich gern einmal hier den heiligen Schild. Den heiligen Schild und den heiligen Schild. So, und dass er jetzt nachher in die Wüste geht. Natürlich ein bisschen doof, weil Wüste ist eigentlich auch Strom. Also ja, Strom aus Feuer. Und deswegen natürlich den Eisenschild weg und dafür lieber den Holzschild wieder mitnehmen. Bye. Ach, der Holzschild hat doch eine ordentliche Defense. Items bitte reparieren. Verbessern natürlich, Entschuldigung. Bombentasche, ne, für die Eidechsen Schwänze geht halt wirklich erst später. Wir können jetzt schon zurück nach Eldin nochmal und dort Items farmen. Das wird gehen. Aber naja, kann sich auch fragen, warum, oder? So, Schmuckschild, ja, habe ich sogar. Okay, cool. Dafür geht meine Kohle flöten. Ja, aber auch ein bisschen Rubine. Eben, ich könnte ja eigentlich ausgewiesen nochmal bei der Roulette-Insel vorbeigehen. Das wäre vielleicht jetzt sowieso eine Idee. Uns fehlen hier echt noch Finsterhalbmond noch 2. Also im Prinzip nach der nächsten Prüfung in Silent Knight den bereits machen. Ja, es fehlt die Kohle. Warte mal. Ich will mir eigentlich bei Terrian noch die letzte Geldbörse holen. Fällt mir gerade mal so auf. Weil die Geldbörse stacken sich ja. Das ist der Unterschied zu Bombentaschen, Deko-Kern und so. Was ist denn Terry jetzt?
Und da oben ist er. Da war ein Kumpel, ich brauch dich. Dann wäre das vielleicht noch eine Idee, Freunde. Dass ich jetzt wirklich nach dieser Folge, also in wenigen Minuten, dass ich auf die Rubininsel, das Roulette, Rubinroulette, wie auch immer, zurückgehe. Und vielleicht auch gucke, dass ich irgendwie einmal nochmal 500 Rubine kriege. Dann könnten wir uns bereits hier Dinger holen. Andererseits ist echt noch nicht nötig. Ich meine, so kriegen wir eh keine Geldprobleme und werden überall jetzt dann bald ein neues Tun erreichen können. Ich hätte gerne das Ding hier. Ja, aber halt zu wenig Kohle. Oh! Wenn das ein Scherz sein soll, gar nicht witzig. Das Ding ist natürlich ganz teuer. Das müssen wir uns auch bald mal holen. Oh, oh. Ja, komm, schmeiß mich raus. Bye, bye. Aua. Das sind Schmerzen, Freunde. Naja, wie dem auch sei. Dann machen wir es doch so, komm, dann suche nicht extra jetzt offscreen Kohle, obwohl es eine Option wäre, und sparen wir uns das für ein bisschen später auf, wenn es wirklich mal nötig sein sollte, weil eben momentan dann noch was, dann machen wir direkt auch eine erste Folge. Und eben aktuell geht es darum, wir brauchen jetzt gerade gar kein Geld. Wenn es nachher darum gehen würde, nochmal Items abzugraden, wenn ich schon alle Materialien habe und dann Kohle bräuchte, okay, wäre was anderes. Aber jetzt so aktuell, nee. Noch nicht, Freunde, noch nicht. Johann sage aber trotzdem schon, vielen Dank fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal zurück bei Skyward Sword HD. Dann erstmal hier mit Groose hier im Hintergrund quatschen, mal gucken, was er so will. Dann gehen wir mal zum Siegelei, mal gucken, ob der Verband noch in seinem Versteck, oder seinem versiegelten Loch irgendwie noch ein Pen ist. Der bereits in einem Ausbüchsen ist und so. Und wenn das alles okay ist, gehen wir direkt nach Ranel und gucken mal, wo denn dort die Prüfung stattfinden soll. Obwohl, ich habe eine Vorstellung. Ja, ich weiß wieder. Ich weiß leider wieder. Oh Mann, ey. Bis zum nächsten Mal. Bye, bye.